Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir gehen jetzt zum König Zora und holen uns was auch immer. Kann ich mal schauen. Dank dir ist das Meerwasser wieder rein und Jabu Jabu ist genesen. Alles ist in Ordnung. Auf mein Wort ist Verlass. Ich ernenne dich zum Held der Zora und gestatte dir somit, Jabu Jabu aufzusuchen. Du darfst nun Jabu Jabu sehen. Okay, danke. Das ist schnell gegangen. Schneller, als ich erwartet habe. Okay, das heißt, wir kommen da schneller wieder also in Dungeon. Ich meine, 80% von dem Spiel, nein, 50%, 60, 70% von dem Spiel besteht aus Dungeon. Oh, Jabu Jabu. Zahnarzt! Level 7. Jabu Jabus Bauch. Gut. Sobald wir bei der Boss sind, habe ich nämlich eine Anregung bekommen. Ich könnte doch die Namen von den Boss. Ah fuck, wir können ja nicht so. Das ist ja unter Wasser und so. Ich könnte die Namen von den Boss aufschreiben. Und das mache ich gern. Also, so, woanders jetzt. Was muss ich denn da machen? Kann ich nicht da drüber schwimmen? Doch, kann ich. Aber irgendwie kann ich doch das Wasser abschauen, habe ich gemeint. Also da kann ich sicher mal auftauchen. Was das da macht, weiß ich auch nicht. Kann ich da so. Yeah! Kann ich ja irgendwie. Ja, kann ich. Das sind so quasi. Das ist so die schwimmende Version von der orange Pickel. Und ja, wir sind nicht mehr so halt überhaupt. Was mache ich jetzt da? Kann ich da ab oder so? Kann ich nicht. Keine Ahnung. Was mache ich da? Habe ich nicht so einen coolen Stab? Doch, kann ich. Stab! Ah! So. Stab. Stab. Du kannst unter Wasser nicht funktionieren. Super. Tauchen wir mal auf. Also, wir stellen fest, Jabu Jabu hat in seinem Bauch ein luftgefüllter Hohlraum. Wir können da nicht drüber, oder? Doch, aber wir sind nicht so lang. Also, unser Greifhaken ist nicht so lang. Zack, zuerst mal. Ey! Stimmt, die geben ja kein. Fuck. Du hättest sicher mal stehen bleiben und so. Ja, das ist eine gescheite Aktion. So. Aua. Und jetzt fängt der Piepsen wieder an. Immerhin haben wir eine Karte! Yes! Okay, dann wir mal schauen. Karte. Eis und Eis. Gut. Wir haben drei Etagen. Und eine, also die unterste ist unter Wasser. Hör doch mal auf. Tun wir doch mal so. Aua. Hör auf. Hilft uns das jetzt? Mir nicht so ganz. Hey, jetzt hör doch mal auf. Macht da irgendwas? Nein, macht's nicht. Hör auf. Aus. Bös. Da wär's noch gäbig, wenn man könnte schwimmen. Also wenn das Wasser höher wäre. Kann man. Ey, wir haben so viel zum Erkunden. Nein, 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 nein. Schlechte Idee. Schlechte Idee. Nein, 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 nein. Hau ab. Du hau ab und du hau auch ab und tot. Gut. Das gefällt mir schon mehr als halbes Herz. Oh, da kommt sich was aus dem Ja. Das ist so klar gewesen. Komm dann nochmal los. Komm, komm. Gib mir doch das Herz, komm schon. Ihr sind doch nette Viecher. Komm schon. Oh Mann, gib mir doch das Herz. Ah. Okay. Wir gehen da. Oh shit. Was mache ich da jetzt? Rennen! Ah, fuck, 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 fuck. Okay, wir kommen da nicht durch. Okay, jetzt sind wir da und da sind wir gefangen. Ja, es könnte ein bisschen länger dauern, der Dungeon, habe ich das Gefühl. Wo ist jetzt die Sonne an? Da ist sie. Ah, nein, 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 nein! Bleib da, bleib da, bleib da! Komm schon, bitte. Ah, Gott sei Dank. Jetzt haben wir endlich wieder ein bisschen Leben über. Was willst du mir mitteilen? Du hast sicher irgendeinen nützlichen Rat für mich. Wenn du jetzt wieder genug Kerne. Wuhu! Eine goldene Insel schwebt stets auf dem Wasser. Also, die hier. Und das heißt für uns, wir können den Wasserstand verschieben. Dass die Wände so komische Poren oder Löcher haben, die sich bewegen. Finde ich auch nicht so gäbig. So, einmal husten. Hey, wir können grad nochmal. Okay, tun wir da uns nochmal. Bleib doch da. Okay, gehen wir dem entgegen. Plopp. Und auffüllen. Dankeschön. Das finde ich awesome. Jetzt gehen wir da mal runter. Wo sind wir denn da? Bitte, wir können da drüber gumpen. Block. Yes. Aua. Das war gescheit gewesen. Genius, um genau zu sein. Hey, wir können nochmal eins runter. Sollten wir doch nochmal eins runter. Und wusch. Wie auch immer, der, ja, so halt, so überhaupt. Tot. Und weiter, und weiter, und weiter, und tot. Da müssen wir wahrscheinlich den Wasserstand steigern lassen. Fragezeichen. Kommen wir da gar nicht weiter, oder was? Wie soll ich da rüberkommen? Wie soll ich da rüberkommen? Wir sind doch doof. Also wirklich. Ah. Dann gehen wir mal Karte. Aber. Aber sind wir noch nicht gewesen, dann gehen wir aber. Aber. Tot. Nochmal das Herzchen. Awesome. Du bist sicher jetzt gerade am. Aber ich kann dich so killen. Haha. Da hätte ich jetzt nicht gedacht, gell? Ah, ich kann die nicht verschieben, wenn ich unter Wasser bin. Das ist natürlich nicht so gut. Aber dafür komme ich da durch. Also da kommt sowieso durch, aber. Ja. Wenn man es richtig macht. So. Wusch. Wow. Ah, aber da komme ich dafür nicht durch. Ach, wie kommen wir denn da runter? Immerhin. Okay. Was haben wir da unten? Da unten haben wir Gegner, die ich gerne würde kaputt machen. Tot. Und tot. Und schwimmen, schwimmen, schwimmen. Tot. Kiste. Gut. Schlüssel. Kompass. Okay, auch nicht schlecht. Links. Kiste. Ah, Nase. Juckt. Oder beißt. Ah. Ja, ich würde gerne einfach mal. Ah. Aua. Da oben hat es auch noch Kiste. Ja, da kommen wir aber nicht an. Okay, gehen wir mal gegen rauf. Und dann rechts. Wo man nicht durchkommt. Okay. Es ist jetzt schon relativ interessant. Da sind wir doch irgendwo durch, wo wir und so. Da nach links. Gehen wir mal nach links. Ah, da können wir. Ah, genau, da können wir ja nicht weiter. Super. Kann ich nicht irgendwie das Zeug rauf tun? Du stirbst mal. Dankeschön. Da kommen wir auch nicht wirklich weiter. Da hat es wieder ein Monster, das ich hasse. Hoi Monster, ciao Monster. Irgendwas übersehen. Irgendwas. Ich brauche einen Schlüssel. Aber ich habe keinen Schlüssel. Wenn ich da runtergehe, komme ich wieder da an. Ich gehe einfach mal runter. Da kommt ich rauf, aber das nützt mir nicht. Da runter nützt mir auch nicht. Die Kiste da kann ich sowieso gerade vergessen. Komme ich da irgendwo rauf? Nein, komme ich nicht. Also äußerst merkwürdig. Da komme ich nach rechts. Bin ich da schon gewesen? Da bin ich schon gewesen. Gehen wir trotzdem mal nach rechts. So, nein, fuck. Es könnte sein, dass es ein bisschen länger. Nein, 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 du willst da nicht. Ich bin überzeugt, du willst da nicht. Ich weiß nicht, wo ich hin muss, ehrlich gesagt. Ich habe zwar jetzt einen super tollen Kompass, der so super schön aussieht und so, aber. Ah, da unten geht's noch weiter. Was zum. Aha. Pff. Ja, da unten geht's raus. Sind wir denn da schon aktiv gewesen? Irgendwas ist da anders. Irgendwas ist komisch. Irgendwas jetzt mit diesen Steigsichtern auf sich. Vielleicht muss ich. Ah, das habe ich ausgerüstet. Vielleicht müssen die einfach in einer bestimmten Position sein. Zum Beispiel vor dem da. Das muss vor dem da sein. Vielleicht. Dass es symmetrisch ist. Fast. Probieren wir es nochmal. So. Yes, und ein Schlüssel! Awesome. Und ihr wisst ja, wo man den Schlüssel kann reinpacken kann. Gehen wir rauf, rauf, rauf. Rauf, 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 rauf. Rauf, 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 rauf. Auf, rauf, rauf. Da durch. Fragezeichen. Nicht ganz. Sie weiß, wo ich hin muss. Da hin. Also da. Zwei Felder nach oben. Gehen wir einfach mal da nach links. Aber da können wir rauf. Rauf. Und dann so da runter und nach links. Und da wieder ausweichen und rauf. Wir haben einfach voll Leben, das heißt, wir können möglichst ausweichen und nicht irgendwie getroffen werden. Zum Beispiel von euch. Zum Glück bewegt ihr euch so langsam. Und du auch, und du. Hey, ich habe sie nicht einmal aktiviert. Mein Gott, bin ich gut. Und jetzt da. Ah! Ah! Und rein. Und rauf. Gut. Hoi du da. Ist mir egal, was du machst. Da kommt noch die fliegende Insel rauf. Du bist schon mal ruhig. Euch kann ich. Ah doch, dich kann ich so. Gut. Mal schauen. Du bist aus Stahl, das heißt, dich kann ich nicht. Nehmen wir mal Schwert da so. Tot, tot, tot. Danke. Und jetzt sind wir da. Was willst du? Das sind wahrscheinlich so Knöpfe, die uns sagen, sinken oder steigen. Du sagst uns sicher etwas darüber. Ebbe bei Rot. Schuhu. Flut bei Blau. Schuhu. Okay, das wir jetzt mal das Wasser abschauen. Du hörst Wasser hinausströmen. Wie können wir in einem Fisch Wasser abschauen? Das ist nur so eine Frage von mir, aber ja. Ich würde gerne da runterspringen, aber das geht ja nicht. Weil dann wären wir gerade zuunterst. Und hau ab. Hau ab. Du stirbst ja schon mal. Oder auch nicht. Stirb. Stirb doch. Danke. Ich habe nämlich mein Schild gern bei mir. Vor allem mit Dungeons. Weil du weißt nie, was auf dich zukommt. Okay. Gehen wir da mal weiter ab. Um 1. Denke ich jetzt mal. Flup. Tock. Gut. Was ist auch immer mit dem. Ah, ah, fuck! Können wir da noch schauen? Bitte sehr. Oh, willst du mich verarschen? Jetzt muss ich. Ah, oh Mann, ich kann da rüber. Okay, holen wir uns zuerst mal die Kiste. Da jetzt sind die Pickel wieder um. Schlüssel! Yay! Mit ihm. Tot. Und da kommen wir sicher auch weiter. Jetzt kommen wir nämlich da durch. Also, das ist schon vorne, aber ihr wisst ja, was ich meine. So, und dann da und flupp. Und wir kommen weiter. Oh, krass. Wir holen uns die andere Kiste später mal. Wir haben ja Zeit. Und gehen wir zuerst da rauf oder gehen wir zuerst da durch? Ich glaube, wir gehen zuerst schon mal da rauf, weil dann kommen wir wieder zurück. Denke ich mal. Da kommen wir auch noch hin. Okay, vielleicht kommen wir aber mit der anderen wieder zurück. Wo sind wir da gelandet? Wo sind wir da gelandet? Es hat so coole Dinger da, wo ich mich sollte beeilen, weil sonst Tod und Verderben. Da so. Tod und Verderben. Da so, gut. Brav. Okay. Gehen wir mal da über. Tod und Verderben. Da, Tod und Verderben. Fuck. Pff. Das war geschickt gewesen. Wirklich geschickt. Ich nehme jetzt mal den Boomerang in die Hand. Gut. Und wir gehen da rauf. Boomerang. Schwert. Tot. Fuck you. Tot und jetzt dreimal den Arsch da. Dankeschön. Wir gehen gerade rüber. Und die Folge ist jetzt bald schon fertig. Leider. Weil langsam macht Spaß. Ich habe das Gefühl, da könnte ein Endboss sein. Nein, da kann man wieder fluten. Aber ich will noch gar nicht fluten. Also, ich will zuerst noch ein bisschen erkunden. Oh, ich weiß, das wird so richtig. Ah, jetzt hör doch mal auf. Das wird so Lauftraining. Aber wisst ihr was? Da machen wir das nächste Mal. Weil jetzt ist die Folge fertig. Darum sage ich, jetzt gehen wir aber. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Tschüss.